Hallo, hier ist der André vom SIP. Herzlich willkommen zum Detailvideo über unsere Wape-Komponenten. Unsere SIP Performance bei Vapezündung ist ja überwiegend so aufgebaut wie ein Baukasten. Deswegen kann man also die CDIs untereinander tauschen, die Spannungsregler und die Lüftergrenze. Ich zeige euch heute, welche unterschiedlichen Zündspulen und CDIs es überhaupt gibt, welche unterschiedlichen Regler und Gleichrichter es gibt, welche unterschiedlichen Lüftergrenze wir dafür anbieten. Als erstes zeige ich euch unsere Range an Lüftergrenzen. Die meisten von euch kennen wahrscheinlich diesen Lüfterkranz, der ist CNC gefräst und das ist quasi der Standard-Lüfterkranz, der den meisten Vapezündungen beiliegt. Auf der Rückseite ist er aus vollem Material und dadurch ist er nicht zu leicht, sodass der Motor weiterhin sehr schön rund läuft und man nicht mit sehr hoher Drehzahl wegfahren muss. Davon gibt es eine Variante für den BFA-Motor. Auf der Rückseite ist er ausgedreht und ein bisschen flacher. Vor allem aber ist er sehr viel leichter, über 200 Gramm, und deswegen ist es auch für normale Large-Frame-Motoren schon ein Race-Lüfter. Einen anderen Race-Lüfter, den wir im Angebot haben für die Small-Frame-Motoren, ist der hier. Der ist sogar klar eloxiert und auch CNC gefräst, auf der Rückseite leicht ausgenommen. Auch ein sehr schönes Teil für Small-Frame-Motoren. Dann haben wir den Standardlüfter in schwarz eloxiert. Das ist die Black Edition. Ich persönlich mag die sehr gern. So einen Lüfter würde ich mir gerne mal einbauen. Bin schon am Sparen. Und dann ganz neue Geschichte, unsere gegossenen Lüfterkränze. Der gegossene Lüfterkranz, der hat so geschwungene Schaufeln. Das erinnert an die Lüfterkränze von der SS 180 und von den 200er Vespas. Also auch das haben wir jetzt im Programm. Der Lüfter ist auch minimal größer als bei den Standard CNC-Lüftern und ganz neu, wir haben sogar eine Elestat-Version davon, die dann auf der Rückseite noch einen Zahnkranz hat. Last not least, unsere Wide-Frame-Lüfter, die wir jetzt auch in CNC gefrästen Versionen anbieten, laufen absolut rund im Gegensatz zu den alten Gussteilen, und wir bieten damit jetzt auch komplette Zündungen an, die also nicht nur den Adapterring für den Lüfterkranz haben, sondern die auch den Lüfterkranz selbst dabei im Lieferumfang haben. Kommen wir zu den Spannungsreglern. So eine Vapezündung, die ist ja quasi zweigeteilt. Hier oben wird der Zündstrom produziert, da ist der Pickup, also der entscheidet, wann abgefeuert wird, der Zündfunke. Und die ganzen Spulen, die ihr hier seht, die produzieren den Strom fürs Licht und für alle elektrischen Verbraucher, fürs Bordnetz. Dieser Generator, der ist immer der gleiche, aber man kann unterschiedliche Spannungsregler anschließen. Ja? Das hier ist der typische Spannungsregler für Wechselstrom, erkennbar an den gelben Kabeln. Das hier ist der typische Gleichrichter für Gleichstrom, erkennbar, da gehen zwei schwarze Kabel rein und braun und rot gehen da raus. Die beiden Spannungsregler bieten wir von Anbeginn des Vape-Angebotes an. Neu ist der Spannungsregler, der heißt R54, und der kann sowohl Gleichstrom als auch Wechselstrom. Der bietet sich also an, zum Beispiel, wenn man seinen Lichtstrom ohne Verluste über Wechselstrom speisen will, aber wenn man dann trotzdem zum Beispiel eine USB-Ladebuchse oder einen LED-Scheinwerfer dran haben will, der sich mit Gleichstrom leichter tut. Und dann gibt es noch eine Neuigkeit, die ich persönlich ziemlich mega cool finde, die aber vielleicht auch ein bisschen Verwirrung reinbringt, weil auch das ist ein Vapespannungsregler, ein Spannungsregler für die Vapezündung. Der sieht zwar aus wie Original Piaggio, aber das ist nur optisch. Im Inneren ist so ähnliche Technik wie bei dem Gleichstrom oder beim Wechselstrom-Spannungsregler.
Neben dem Lichtstrom haben wir auch für den Zündstrom ein paar Neuigkeiten, die ich auch schon im anderen Video vorgestellt habe, mit den neuen Wape-Varianten. Bisher hatten wir ja immer die Road-Wape mit statischem Zündzeitpunkt und die Sportzündung mit variablem Zündzeitpunkt. Erkennbar, variabel, grünes Kabel, statisch, weißes Kabel. Man kann die CDIs austauschen und dadurch aus einer statischen Zündung eine variable Zündung machen. Kein Problem. Man muss nur aufpassen, wir haben nämlich jetzt eine dritte Variante im Programm, die ich jetzt hier aus dem Upgrade-Kit auf die Touring-Wape raushole. Also für die Touring und für die Race-Wape haben wir jetzt eine CDI, die hat auch ein weißes Kabel dran, die hat aber die Aufschrift PX200 oder PX206 steht da drauf. Und die CDI arbeitet nur zusammen mit einem Steuergerät, also die ist nicht alleine, kann man die nicht an den Motor anschließen, das funktioniert dann nicht. Also diese CDI immer zusammen mit einer Steuereinheit und die braucht dann auch ein eigenes Polrad. Das sind die 3 CDIs, die jetzt so äußerlich noch uns allen bekannt vorkommen. Und dann haben meine Kollegen, was ich ziemlich cool finde, noch 2 CDIs entwickelt, die ebenfalls perfekt an die Wape-Zündung passen, aber ebenso aussehen, als ob es Original Piaggio-Teile wären, jedenfalls fast. Da gibt es die CDI in einem blauen Gehäuse, das ist eine statische Zündkurve. Und da gibt es eine CDI in einem schwarzen Gehäuse mit einer variablen Zündkurve. Die beiden CDIs, würde ich sagen, haben den Hauptvorteil, sie passen von den Steckern her perfekt an die Wape, man muss gar nichts mehr umklipsen oder anschließen, aber von der mechanischen Befestigung her passen sie an die Original-Befestigungspunkte und Halter, was einem natürlich schon so ein bisschen Detailarbeit spart und den Tausch der Zündungen noch schneller macht. Zuletzt die Zündgrundplatten. Das hier ist eine CNC-gefräste Zündgrundplatte, quasi zweite Serie, wenn man so will, die aus den meisten unseren SIP-Performance-Zündung bei Wape-Kits bekannt ist. Ja? Die kennt ihr wahrscheinlich schon. Die haben wir jetzt zusätzlich als Gussversion für euch aufgelegt, hauptsächlich um diese Klassik-Wape-Kits zu ermöglichen, die vom Preis her deutlich günstiger sind. Ja? Und dann möchte ich euch noch diese dritte Version zeigen. Das ist ebenfalls ein CNC-gefrästes Teil, also aus dem Vollen, die allerdings nur ein ganz kleines Loch für die Kabel der Zündspulen hat und hier schon die Aussparung für Überstromkanäle. Das ist eine Race-Zündgrundplatte, die ist maximal stabil und bereits vorbereitet für Motoren mit viel Leistung, also für Rennfahrer und Renneinsatz. Sehr zu empfehlen, liegt es schon fertig bei uns auf Lager. Das war's mit unserer Wape Wunderwelt für heute. Wir freuen uns über Kommentare, falls ihr noch Fragen habt oder neue Themen vorschlagen wollt. Ich hoffe, ihr habt den Kanal schon abonniert und wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dahin, ciao!